Herzlich willkommen zu Gott sei Dank. Bei uns in der Sendung begrüßen wir heute Musiker Mirko Santocono. Seinen Job hat er an den Nagel gehängt, um sich ganz der Musik zu widmen. Heute ist er hier mit seinem Lied Herztöne. Und bei uns auf der Couch heute, wir erstarren ein wenig in Ehrfurcht. Ein ganz schlauer Mensch, Biophysiker Dr. Alexander Fink. Er leitet das Institut für Glaube und Wissenschaft und ist begeistert von der Schönheit der Mathematik. Ja, Sie haben richtig gehört, von der Schönheit der Mathematik. Und da mischt sich in meine Ehrfurcht auch schon ein bisschen Fassungslosigkeit. Alexander, wir freuen uns aber trotzdem, dass du da bist. Absolut. Ich habe mir mal aus dem Handgelenk geschüttelt eine kleine, wunderschöne Rechnung hier. Ja, ich natürlich, höchstpersönlich. Erstrahlt dein Gesicht da in freudigem Entzücken oder findest du da... Schön, was ist denn da schön dran? Also in die müsste ich mich jetzt auch erst mal reindenken, muss ich sagen. Aber es ist doch toll, wenn man sich überlegt, dieses Ist-Gleichzeichen zwischen den beiden Seiten, die schauen völlig unterschiedlich aus, diese beiden Seiten der Gleichung. Und offenbar ist es möglich, die ineinander überzuführen. Wobei ich das jetzt selber erst mal nachrechnen müsste. Also, das Ist-Zeichen ist ungefähr das Einzige, was ich an der ganzen Rechnung erkannt habe. Gut, das Plus vielleicht noch. Schönheit der Mathematik heißt, hättest du noch ein Beispiel dafür? ja, also was ich einfach faszinierend finde, ich bin ja eigentlich nicht Mathematiker, sondern ich bin ja Physiker. Und was mich einfach so fasziniert ist, wenn man so ein mathematisches Gesetz, wie es die Gravitationsgleichung aufschreibt und dann feststellt, dass diese Gleichung tatsächlich dazu dient, einerseits zu beschreiben, wie ein Apfel vom Baum fällt, dass man da ausrechnen kann, wie lange der braucht und welche Kräfte eine Rolle spielen. Und auf der anderen Seite kann man damit auch beschreiben, wie der Mond um die Erde kreist. Zwei Phänomene, wenn ich jetzt aus dem Fenster schaue, die ich nicht unbedingt gleich zusammenbringen würde. Und trotzdem steht da im Grunde die gleiche Kraft dahinter, die Gravitationskraft, und die lässt sich mit wenigen Buchstaben beschreiben. Und ermöglicht uns letztendlich, ja, Dinge zu berechnen und zu wissen, die wir mit bloßem Auge so erstmal gar nicht sehen könnten. Und das finde ich faszinierend. Oder Dirac, der zum Beispiel eine Gleichung aufgestellt hat, die die Quantenmechanik, die ja ein Fundament der Physik ist, zusammenbringt mit der Relativitätstheorie von Einstein und hat dann entdeckt, wenn ich die löse, dann erhalte ich Lösungen, die auf Antimaterie hindeuten. Es war 1929, da gab es noch keinen Hinweis darauf, dass es irgendwo Antimaterie geben könnte. Da hat man versucht, wie kann man das experimentell nachvollziehen, hat Experimente sich ausgedacht und 3 Jahre später, 1932, hat man tatsächlich das Positron entdeckt, also das Antielektron sozusagen. Elektronen kennt jeder aus dem Schulunterricht und das Positron hat man dann entdeckt, aufgrund der mathematischen Vorhersage. Und das ist doch spannend, warum hält sich die geistlose Materie letztendlich, warum hält die sich an logische Zusammenhänge? Und das ist was mich fasziniert. Ich merke, du bist voll in deinem Element. Ich selber bin schon verloren jetzt eigentlich. Aber was besonders spannend ist, auch für uns jetzt hier, du leitest das Institut für Glaube und Wissenschaft. Jetzt würde man von Haus aus wahrscheinlich sagen, eigentlich ein krasser Widerspruch. Wie passt das zusammen? Was ist denn da so deine Standardantwort, wenn jemand kommt und sagt, wie passt denn Glaube und Wissenschaft überhaupt zusammen? Also auf den Punkt gebracht hat es eigentlich ein Zitat, das Heisenberg zugeschrieben wird, auch wenn es unsicher ist, ob er es wirklich gesagt hat. Der erste Schluck aus dem Becher der Naturwissenschaft macht atheistisch, aber auf dem Grunde des Bechers wartet Gott. Das heißt, viele Wissenschaftler glauben erstmal, wenn sie die Natur so verstehen und irgendwelche Zusammenhänge, Mechanismen entdecken, jetzt haben wir alles erklärt und wir haben Gott nicht gefunden. Aber wenn man sich dann alles zusammen anschaut, dann merkt man, das ist eine Schönheit, das ist eine Logik, ein Zusammenhang, der nach einer tieferen Erklärung verlangt. Und gleichzeitig kann man auch immer sagen, ein Mechanismus, den ich entdecke, widerlegt ja nie, dass es einen Schöpfer, einen Autor des Mechanismus gibt. Also, dass Computer heute Computer herstellen können, heißt ja nicht, dass es Konrad Zuse oder Bill Gates oder Steve Jobs nie gegeben hat. Sondern gerade weil es so genial ist, wie Computer herstellen können, zeigt ja, dass das einem genialen Geist entsprungen ist, sozusagen. Warum fällt das denn vielen Kollegen so schwer, diesen Aspekt mitzudenken? Ich würde jetzt mal sagen, dass es eine Menge Wissenschaftler gibt, die eben argumentieren, dass es da keinen Gott geben kann, weil und so. Und dann kommen die wissenschaftlichen Erklärungen. Warum gelingt es einigen deiner Kollegen, das zu glauben und den anderen weniger gut? Ich glaube, die Wissenschaft an sich lässt die Frage prinzipiell offen und es ist erstmal was sehr Naheliegendes, davon auszugehen, die Natur ist ein abgeschlossenes System. Alles in der Natur geht mit natürlichen Dingen zu, da greift niemand ein.
Aber jetzt ist es ja so, manche sagen, ich habe Gott auch nicht gesehen, so wie Gagarin, ja. Als er das erste Mal um die Erde gekreist ist, kam er zurück und sagte, ich habe keinen Gott da oben gesehen. Und gleichzeitig muss man sagen, hätte er ihn dort gefunden, was für ein Gott wäre das gewesen? Das wäre ein Teil der Natur gewesen. Das wäre das Gleiche, wie wenn ich fragen würde, zeige mir Van Gogh in seinem Gemälde. Selbst wenn er sich selbst gemalt hat, ist er selbst nicht Teil des Gemäldes, sondern das Gemälde ist sein Werk. Das heißt, ich kann Gedanken, Ideen, Fähigkeiten von Van Gogh in seinem Gemälde entdecken, aber ich werde ihn als Person nicht in seinem Gemälde entdecken. Das heißt, die große Frage, die wir an die Natur stellen müssen, ist, enthält die Natur Hinweise darauf, dass in irgendeiner Weise eine Absicht hinter der Natur stehen könnte, ein Plan? Hat da jemand intelligenten Input hineingegeben in die Natur? Also den genetischen Code zum Beispiel. Wenn man sich das anschaut, wie genial der genetische Code funktioniert. Ein paar Moleküle können in unterschiedlichen Kombinationen zusammengesetzt werden und dann werden die Proteine gebaut, aus denen wir bestehen und die so funktionieren, dass Sauerstoff ins Blut aufgenommen wird und ans Ende der Fußspitzen transportiert wird und unser Körper funktioniert. Also wenn man sich das anschaut, dann merkt man, also dem Eindruck eines Plans kann man sich fast nicht entziehen, wie es auch manche Physiker und Biologen tatsächlich so formuliert haben. Wie du selber persönlich Gott entdeckt hast und wie du zum Glauben gekommen bist, da können wir gleich noch ein bisschen drüber sprechen. Danke erstmal bis hierher. Bitte. 2014 haben wir einen Film bei YouTube hochgeladen, der mittlerweile über 1 Million Mal angeklickt wurde. Darin geht es um den jungen Jonathan. Seine Nerven verkümmern unaufhaltsam und eines Tages wird er vermutlich auch daran sterben. Bei diesem Video werden wir immer wieder gefragt, wie geht es ihm denn heute? Lebt Jonathan noch? Und wir können sagen, ja, das tut er. Aber wie es ihm wirklich geht, das wollten wir mal genauer wissen. Das ist Jonathan Kellner und seine Familie. 2014 haben wir ihn in diesem Beitrag vorgestellt. Er hat eine neurodegenerative Erkrankung, die nicht heilbar ist. Dadurch baut sein Gehirn stetig weiter ab. Seit damals hat er einige Fähigkeiten verloren, wie zum Beispiel das Sprechen. Die Kommunikation verläuft jetzt einfach anders. Ja? Es geht eben nicht über Sprache, sondern es geht über einen Blick, über eine Mimik, über eine Ausstrahlung. Und da bin ich ganz fasziniert davon, wie viel man sich sagen kann ohne Worte. Das ist so eine Herzenssprache, die verliert man gar nicht. Seit Ende 2015 lebt Jonathan in einer Einrichtung, in der er rund um die Uhr betreut wird. Hallo. Und? Wer bin denn ich? Aha. Na, wie geht's? Schönen Tag gehabt? Heute holen ihn sein Vater Dirk und seine Schwester Matthäa ab. Denn am Wochenende ist er immer bei seiner Familie. Am meisten freue ich mich eigentlich, wenn er uns erkennt und willkommen heißt in seiner Welt. Also in manchen Momenten denke ich, er ist der fröhlichste Junge, den ich eigentlich kenne. Jonathan in die Wohngruppe zu geben, war ein schwieriger Schritt. Doch die Pflege zu Hause war nicht mehr möglich. Hallöchen, Herr Kellner. Guten Morgen. Wir haben gemerkt, dass wir das einfach gar nicht mehr schaffen von der Kraft her, nach vielen Jahren. Und dann haben wir uns eingestehen müssen, dass wir da absolut eigentlich schon lange über unseren Grenzen draußen sind und dass wir eine andere Lösung brauchen. Und ich hätte mir das sehr gewünscht, dass das Kind praktisch immer bei uns ist. Die ganze Familie musste sich erst an die neue Situation gewöhnen. Also mit der Zeit habe ich halt auch gemerkt, dass es für uns leichter ist, weil wir dann halt auch mehr Zeit haben. Und ich habe halt auch gemerkt, dass er dort halt mehr Action hatte als zu Hause. Mit seiner 11-jährigen Schwester wird es Jonathan am Wochenende aber auch nicht langweilig. Heute zeigt Matthäa ihm zum ersten Mal ihren neuen Tanz. Auch das UNO-Spielen bereitet Jonathan nach 5 Jahren noch viel Freude. Die Karten kann er heute nicht mehr halten, deshalb bildet er ein Team mit seiner Schwester. Niemand kann genau sagen, wie viel Zeit Jonathan noch bleibt. Deshalb müssen sich die Kellners immer wieder mit dem Abschied auseinandersetzen.
Wir haben natürlich schon den Wunsch und das Ziel, dass wir den Jonathan an seinem Lebensende zu uns holen. Aber letzten Endes glaube ich so, das wird der aller schmerzhafteste Punkt in meinem ganzen Leben. Ja, und natürlich gibt es Phasen, wo man gedanklich da sehr damit beschäftigt ist. Ja. Also das ist, glaube ich, so das Schlimmste für uns alle, diese Ungewissheit. Ich weiß, dass wenn er sterben wird, dass er dann halt auch, ich denke, er hat im Himmel ein schöneres Leben als hier unten. Es gibt keinen Tag, wo man nicht daran denkt, dass die Zeit mit Jonathan endlich ist. Und dazu wissen, in dieser Trauer steht Gott doch an unserer Seite und trauert mit, trägt uns dadurch. Am Nachmittag erreicht die Familie das Ziel ihrer Fahrradtour, die Eisdiele. Normalerweise wird Jonathan über eine Sonde ernährt, aber kleine Portionen Eis kann er noch schmecken und genießen. Es gibt so viel Wunderbares und es liegt ganz nah und wir sehen es oft nicht, aber mit so einem Jonathan hat man einen anderen Blick auf die Dinge und die Welt. Oh je, kalt. Oh, wie berührend. Ja. Eine sehr, sehr tolle Familie, muss ich sagen. Alles Gute, Jonathan und deiner Familie. Und jetzt ist Zeit für Musik und Zeit für Mirko Santocono. Musik ist seine Leidenschaft, offensichtlich eine noch größere als seine Leidenschaft für Pizza. Er war nämlich Besitzer einer Pizzeria und hat diesen Job für die Musik an den Nagel gehängt. Wir hören jetzt von ihm das Lied Herztöne. Ich fühle, wie dein Herz schlägt, deine Liebe in meinem Kopf. Herztöne sind wie ein Lied in meinen Augen zu. Ich hab die Realität verloren, es klopft an meiner Brust. Ich fühl dich, ich hab's doch schon immer gewusst, mit dem Kopf durch die Wand. Doch du reichst mir die Hand, yeah. Herztöne sind wie Lieder in meinen Ohren. Herztöne, ich werde jeden Tag von Neuem geboren. Herztöne, ich bin nicht mehr in dieser Welt verloren. Nicht mehr verloren. Spürst du das Wunder, das geschieht? Das königliches Blut durch unsere Adern fließt. Oh, lauf, hör, kannst du es auch fühlen? Ich merke, wie mein Körper langsam anfängt aufzublühen. No, Herztöne sind wie Lieder in meinen Ohren. Herztöne, ich werde jeden Tag von Neuem geboren. Herztöne, ich bin nicht mehr in dieser Welt verloren. Nicht mehr verloren. Herztöne sind wie Lieder in meinen Ohren. Herztöne, ich werde jeden Tag von Neuem geboren. Herztöne, ich bin nicht mehr in dieser Welt verloren. Nicht mehr verloren.
Herztöne. Oh, Herztöne. Mirko Santocono war das mit Herztöne, gemeinsam mit Phil Jonathan Kämpflein und Jan Bender. Und wir haben uns mit Mirko unterhalten, denn wer für die Musik das Pizzabacken aufgibt, mit dem müssen wir sprechen. Das Interview gibt's auf YouTube. Ja, und jetzt sprechen wir mit Alexander Fink, der bei uns ist, Biophysiker und Leiter des Instituts Wissenschaft und Glaube. Glaube und Wissenschaft. Glaube und Wissenschaft, andersrum. Und wir haben schon gemerkt, bei Mathematik kommst du ins Schwärmen. Wie steht's denn jetzt, also das ist die wissenschaftliche Seite, wie steht's denn jetzt mit dem Glauben, mit deinem persönlichen? Wie hast du den Gott entdeckt? Ja, das war so gegen Ende meiner Schulzeit. Und da war mir auch klar, ich will jetzt nicht einfach nur irgendwas glauben, was schön ist, weil es schön ist, sondern ich will nur etwas glauben, wo ich auch davon überzeugt sein kann, dass es gute Gründe gibt, dass es auch wahr ist. Denn sonst täusche ich mich ja selbst. Und das war für mich eine Entdeckungsreise letztendlich, also die ganze Frage Wissenschaft und Glaube. Und ich habe aber ziemlich bald gemerkt, wenn ich mich so bei verschiedenen Religionen und Weltanschauungen umgeschaut habe, dass gerade der christliche Glaube insofern einzigartig ist, weil er historischen Anspruch erhebt, indem er sagt, Jesus Christus ist für uns am Kreuz gestorben zu einer datierbaren Zeit unter Pontius Pilatus und auferstanden von den Toten. Und das ist natürlich eine Behauptung, die einzigartig ist in der Weltgeschichte. Wenn Jesus Christus wirklich von den Toten auferstanden ist, dann ändert das im Grunde alles. Weil unser Leben als Menschen ist prinzipiell hoffnungslos. Wenn alles Materie ist, wenn es nichts anderes gibt, dann sind wir einsam im Universum, dann sind wir in unserer Schuld gefangen, dann gibt es daraus keine Befreiung. Ja, und dann ist mit dem Tod auch alles aus. Und wir haben auch keine Hoffnung für unser Leid und so weiter. Von daher war für mich die zentrale Frage dann wirklich die Frage, ist Jesus von den Toten auferstanden? Und da sind mir zum Glück gute Bücher in die Hand gefallen, unter anderem auch vom späteren Gründer des Instituts für Glaube und Wissenschaft, Jürgen Spieß, über die Auferstehung Jesu Christi, der als Historiker sich genau mit dieser Frage beschäftigt hat und gefragt hat, haben wir historische Indizien dafür, die dafür sprechen, dass es historisch plausibel ist, dass dieser Jesus Christus tatsächlich auferstanden ist von den Toten, dass also Gott eingegriffen hat. Das ging jetzt sehr durch den Kopf. Gibt es auch bestimmte Ereignisse, wo du sagst, wow, da hat sich auch noch mal was bei mir verändert? Also für mich war es einfach schon so, dass ich gemerkt habe, wenn dieser Gott existiert, dann hat es für mich wirklich eine lebensverändernde Wirkung. Dann ist mein Leben nicht sinnlos, sondern dann hat Gott nicht nur einen Plan mit der ganzen Weltgeschichte, sondern auch mit meinem eigenen Leben. Dann ist das ein Gott, der mir begegnen kann, der mir eine Berufung schenken kann. Aber ich habe auch gemerkt, ich habe das nicht an mich rangelassen, bevor ich nicht die rationalen Fragen geklärt habe, weil für mich war einfach wichtig, mich hier nicht selbst zu täuschen. Und deswegen waren genau diese Fragen für mich auch wichtig, zu sehen, es gibt gute Gründe dafür, dass Jesus Christus auferstanden ist von den Toten, und habe dann aber auch erlebt, wie dieser Gott mir entgegengekommen ist, also das war während der Bundeswehrzeit im Grunde genommen. Also ich bin nicht durch die Bundeswehr zum Glauben gekommen, aber während der Bundeswehrzeit, weil ich genug Zeit hatte, eben um Bücher zu lesen. Und ja, bin da zum Beispiel auch in meiner freien Zeit in der Stadt gewesen. Da war gerade ein Büchertisch von einer christlichen Gemeinde, die haben da Bücher verteilt und ich habe gemerkt, wenn da Leute Fragen gestellt haben, dann haben die gleich diese interessanten Bücher kostenlos geschenkt bekommen. Und ich habe mir gedacht, Mensch, das interessiert mich auch. Habe mir angeguckt, welche Fragen die so stellen und bin dann auch habe auch die Fragen gestellt und habe dann 5 oder 6 Bücher mit nach Hause genommen und dann einfach mal untersucht, was die da so schreiben und habe das dann wiederum geprüft mit anderen Dingen, die ich schon gelesen hatte. Genau, und so habe ich einfach auch gemerkt, Gott kommt mir entgegen. Und ein ganz spannendes Erlebnis war letztendlich auch, dass ich schon immer auch so ein paar Fragen an die Bibel mit mir herumgetragen habe. Zum Beispiel, ob der Hase ein Wiederkäuer ist. Das hat mich einfach irgendwie als Wissenschaftler ins Fragen gebracht, ja, weil der Hase ist ja kein Wiederkäuer. Steht aber in der Bibel drin im Alten Testament. Und dann bin ich da zu einem Vortrag gegangen von einem Mathematikprofessor,
in Regensburg. Und der hat mir dann, mit dem war ich danach noch in der Kneipe nach seinem Vortrag, weil das so ein genialer Vortrag war. Und mit dem habe ich mich unterhalten. Und dann hat er gesagt, ja, sein Vortrag über Glaube und Wissenschaft ist ja auch in einem Magazin erschienen. Das hat er mir dann zugeschickt. Dann lese ich so seinen Artikel, blätter die nächste Seite auf und stelle doch tatsächlich fest, da ist ein Artikel darüber drin, dass der Hase eben tatsächlich seine Nahrung mehrmals wiederkaut, also der Wüstenhase, der in Israel eben vorkommt. Und dann war ich also ganz baff. Kann man sagen, Zufall. Zufall, genau. Aber ja, ich persönlich fand es doch irgendwie spannend, zumal ich auch so eine Phase hatte, noch in meiner Schulzeit, in der ich auch gebetet habe, Herr, wenn es dich gibt, dann zeig dich mir doch auf eine Art und Weise, dass ich dich verstehen kann, dass ich dich kennenlernen kann. Und es hat dann gar nicht lange gedauert, bis Gott mir dann die richtigen Leute über den Weg geschickt hat und ja, ich dann Schritte auf Gott zumachen konnte. Ein Thema ist ja auch Wissenschaft und Glaube. Also Glaube glaubt ja an Wunder und das hat ja nichts mit Wissenschaft zu tun, oder doch? Wie siehst du das denn mit Thema Wunder? Also der Punkt ist natürlich... Gibt es das für die? Ich glaube, es gibt Wunder. Aber wenn ich natürlich von vornherein ausschließe, dass es Gott gibt, dass es irgendjemand gibt, der außerhalb der Natur ist und in die Natur eingreifen kann, dann kann es natürlich keine Wunder geben. Aber wenn wir mal ehrlich sind, wir können es aus menschlicher Perspektive nicht sicher wissen, ob es Gott gibt oder nicht, sondern die Frage ist, sind Wunder passiert in der Geschichte? Und da würde ich eben sagen, wenn man dann eben gerade die Auferstehung Jesu zum Beispiel sich anschaut, dann gibt es so starke Argumente, die dafür sprechen, dass Jesus wirklich gestorben und auferstanden ist, dass das Grab leer war, dass die Jünger überzeugt waren, dass er auferstanden ist, obwohl sie es erst nicht geglaubt haben und dann sogar ihr Leben dafür eingesetzt haben, dass ich sagen muss, das kann man am besten damit erklären, dass Gott wirklich in die Geschichte eingegriffen hat und dass er diesen toten Jesus wieder lebendig gemacht hat und er als Lebendiger seinen Jüngern wieder erschienen ist. Und wenn ich das Ganze von der Seite aus anschaue, dann sind Wunder natürlich möglich. Jetzt sagen manche Naturwissenschaftler, das kann trotzdem nicht sein, dann werden ja die Naturgesetze gebrochen und Naturgesetze werden nicht gebrochen. Aber man kann sich das ganz einfach so vorstellen. Wenn ich hier einen Stein in der Hand hätte und würde den fallen lassen, dann kann ich mit den Naturgesetzen ausrechnen, wie lange es dauert, bis der am Boden liegt. Aber wenn ich den Stein loslasse und mit der Hand den Stein auffange, dann habe ich damit kein einziges Naturgesetz gebrochen. Ich habe lediglich als handelnder Akteur ins Naturgeschehen eingegriffen. Und genauso kann es Gott, der die Natur geschaffen hat, natürlich auch machen. Er bricht kein einziges Naturgesetz, aber er handelt einfach im Naturzusammenhang. Und von daher sind Wunder, wenn man davon ausgeht, dass es Gott gibt, überhaupt kein Wunder sozusagen. Wenn es Gott gibt, gibt es keine Sicherheit gegen Wunder, hat C.S. Lewis mal so ähnlich geschrieben. Das ist wieder ein klassisches Beispiel dafür, dass wir Stunden noch uns weiter unterhalten könnten. Wir haben aber noch einen Beitrag, den wir gerne noch zeigen möchten. Das ganze Leben besteht aus Beziehungen. Und wer zum Beispiel in einer Partnerschaft lebt, weiß, da kommt es ganz automatisch auch zu Missverständnissen und Verletzungen. Aber wie geht man nun damit um? Unser Lieblingscoach, ich hätte jetzt fast Liebescoach gesagt, schöne Grüße an Max. Max von Düring hat da einen Tipp für uns. Beziehungen sind ja irgendwie manchmal wie so eine Wandertour. Da weiß ich am Anfang noch gar nicht, ob ich überhaupt bereit bin für so eine Partnerschaft oder eine Freundschaft und ob ich eigentlich die richtige Ausrüstung dabei habe. Aber es ist ja auch alles irgendwie so aufregend. Tja, und dann stolper ich einfach los. Ja, und dann nach so ein paar Kilometern, dann wird der Rucksack auf einmal schwerer. Also, der fühlt sich zumindest so an. Aber warum ist es eigentlich so, dass unsere Beziehungen uns auch oft echt Kraft kosten und Energie rauben, obwohl wir uns doch eigentlich alle nach Liebe und Leichtigkeit sehen? Vielleicht liegt es ja auch an dem, was ich so alles mit mir rumtrage. Es ist ja unausweichlich, dass in Beziehungen auch Kränkungen entstehen. Und wenn ich noch so vor Selbstvertrauen strotze, sind es ja gerade die Menschen, die mir am nächsten stehen, die die Macht haben, mich so richtig tief zu verletzen. Und manchmal weiß ich gar nicht, wie viel Ballast ich da eigentlich so mit mir rumschleppe. Wenn ich dann an bestimmte Menschen denke und mir zum Beispiel sowas in den Sinn kommt, wie den könnte ich packen und schütteln, dann ist ziemlich klar, da ist noch echt ein Ding zu lösen. Jetzt kriege ich auf Dauer aber ein echtes Problem. Denn wenn ich jemandem immer was nachtrage, dann muss ich richtig schwer daran schleppen.
Und weil ich das auf Dauer nicht aushalten kann, muss ich ihm halt ab und zu auch was vorwerfen. Hallo? Ja, und am Ende bin ja sowieso ich der Dumme, denn ich habe ja diese ganze Last auf meinen Schultern. Doch bevor ich unter so einer Altlast zusammenbreche, kann ich eine Entscheidung treffen, nämlich dem anderen zu vergeben. Das kostet mich vielleicht zwar einiges an Mühe und Überwindung, aber es wird sich lohnen, denn es passiert was ganz Erstaunliches. Ich entlasse einen Gefangenen in die Freiheit, mich selbst. Und auf einmal werden meine Beziehungen wieder leicht, wenn ich erst mal diesen alten Rucksack abgelegt habe. Danke, Max. Und danke, Alexander, dass du heute bei uns warst für deine Ausführungen, deine spannenden. Danke für die Einladung. Alles Gute dir weiterhin. Gleichfalls. Ja, und das war Gott sei Dank über den scheinbaren Widerspruch von Glaube und Wissenschaft. Schön, dass Sie mit dabei waren. Wenn Sie in das Thema tiefer eintauchen möchten, empfehlen wir Ihnen den Workshop Glauben. Wie geht das? Auf unserer Homepage gibt es den Link dazu, erf.de/Gott sei Dank. Tschüss und bis bald. Ciao.